Horst Reberg ist ein deutscher Theater- und Filmschauspieler. Reberg wurde bekannt durch seine Rolle in dem deutschen Spielfilm Wolke 9 von Andreas Dresen, in dem er einen älteren Mann darstellt, dessen ebenfalls nicht mehr junge Frau ihn wegen eines noch älteren Mannes verlässt. Reberg spielte lange am Schweriner Staatstheater, zuletzt in der Rolle des Königs Lear von Shakespeare. Er lebt in seinem Geburtsort Schwerin. Filmografie, 1959, Verwirrung der Liebe. 1976, Nelken in Aspik, 1980, Seitensprung, 1981, Verflucht und Geliebt, 1984, Romeo und Julia auf dem Dorfe, 1987, Der Schwur von Rabenhorst, 1988, Polizeiruf 110, Amoklauf, 1989, Ein brauchbarer Mann, 1989, 1989, Polizeiruf 110, Der Fund, 1989, Verflixtes Missgeschick, 1989, Polizeiruf 110, Unsichtbare Fährten, 1989, Polizeiruf 110, Drei Flaschen Tokaja, 1990, Biologie, 1993, Der Brocken, 1997, Polizeiruf 110, Der Fremde, 1997, Polizeiruf 110, Der Tausch, 1998, Polizeiruf 110, Leih in den Tod, 2008, Wolke 9, 2013, Die Frau des Polizisten.